Es gibt immer Reaktionen von ganz wenigen in letzter Zeit. Und zum Beispiel eben da die Karin Imfeld. Die ist irgendwie da einfach magnetisch da und fühlt sich scheinbar wohl, wenn sie kann ein bisschen austeilen und so. Ich reagiere jetzt, glaube ich, nicht mehr gross darauf. Sie hat aber dennoch einfach mit einer falschen Interpretation, weil ich kenne die Inhalte schon längstens. Und sie hat das Gefühl, das sei für mich ernüchternd. Sie kennt die Verbindungen von mir, von früher zu Greenpeace überhaupt nicht. Die sind sehr eng gewesen. Ich muss da nicht weiter darauf eingehen. Ich habe heute meine Meinung über Greenpeace, auch über WWF. Auch die habe ich die Verbindungen gehabt, die halt nicht so national. Bei Greenpeace allerdings national. Schweiz, Greenpeace Schweiz. Ja, es hat auch einige Sachen von mir gehabt, in dieser Zeit, über Jahre. Also Kunstarbeiten. Ich habe meine Meinung über Greenpeace und die ist begründet. Als ich damals auf das Thema Chemtrails gekommen bin, da kann man über das Wort kann man sich eben lächerlich machen, weil man kann es eben, weil es aus einem militärischen Ursprung kommt und Zivilflüger das eben auch machen, chemische Streifen. Es ist für uns Schweizer einfach einfacher, Chemtrails statt Chemical Trails zu sagen. Ja, richtig wäre Chemical Trails. Das wäre das Richtige. Es hat sich aber so quasi wie einbürgert. Und es ist ja nicht falsch, dass es Chemtrails sind. Und es sind Chemtrails. Belegbar. Ja, schon damals, das ist, Jesus, was ist das gewesen? 0607 habe ich bei Greenpeace angefragt und die hat mir ganz plumpe Antworten gegeben. Also wirklich sehr simpel und das hat man eigentlich mehr oder weniger abgeschrieben von Greenpeace Deutschland. Greenpeace Frankreich, das hat jetzt Karin Imfeld angelegt, ist jetzt da schon ein bisschen raffinierter mit PR-Profis da unterwegs gewesen. Also die verstehen wirklich zu schreiben und die nehmen genau die Mittel, ja, wo man die Leute abholen kann. Und das kann man eben mit PR, mit Public Relation. Und das ist schlussendlich auch nichts Schlechtes, da kann ja PR nichts dafür. Schlecht sind jeweils einfach die Absichten, die man dann hat. Weil Greenpeace, das weiss ich, Greenpeace weiss heute, was da gemacht wird. Greenpeace weiss es. Ein gutes Beispiel, oder eigentlich auch einer von diesen Belegen, sind die Kanaren. Einige Jahre, also wirklich länger, ein Jahrzehnt sicher, sind die Kanaren praktisch frei gewesen von diesen Streifen. Und jetzt kommt es vermehrt, weil man auf das nicht mehr schaut. Weil man die Observatorien die nicht mehr so stark braucht. Ja, Technik, die geht voran. Es gibt Satelliten, es gibt Objektive im Weltraum, rundum im Space. Und die können schon viel weiter. Und dann geht das via kabellos, geht das auf der Erde. Und via kabellos heisst natürlich auch, es braucht irgendwelche Leiter. Und das sind Wellen. Und die müssen vielleicht, ich denke mir so, auf irgendetwas reiten.
und die werden geritten. Es hat sich vieles verändert in den letzten paar Jahren. Die Technik, die nimmt jedes Jahr Schritt. Das sind 7-Meilen-Stiefel für uns gesehen. Das kann man so mit den tibetischen Oberlandläufern vergleichen. vielleicht kennen die Geschichte. Sonst kann man schauen. Ist spannend, ja. Ja, wir sind bei Greenpeace, eigentlich. Die Karin Imfeld, die immer wieder mal so ein bisschen komisch stupft und sehr eigenartig interpretiert, die hat den Link angestellt von der französischen Greenpeace. Ja, klar. Wie gesagt, jetzt tue ich das einmal ein bisschen kommentieren. Ich lese einen Abschnitt vor und ich kommentiere da dazu. Danke vielmals, Karin Imfeld. Gibt jetzt gar einen Beitrag zur Aufklärung. Ist doch tipptopp. Es ist nicht ernüchternd für mich, sondern es ist vielleicht ernüchternd für dich. Und andere. Also, ich lese da. Zuerst ist eine kleine Einleitung, dass sie befragt werden und so. Und dann fängt es an. Weiße Linien, die hinter Flugzeugen sichtbar sind, sind ein bekanntes und weithin dokumentiertes Phänomen, das als Kondensstreifen für Kondensstreifen bezeichnet wird. Spuren bestehen größtenteils aus Wasserdampf, aber auch aus Kohlenstoff und anderen Rückständen aus der Verbrennung von Treibstoff in Flugzeugtriebwerken, der aufgrund der Temperaturdifferenz kondensiert wird, die durch den Druckunterschied zwischen der Ober- und der Unterseite der Flügel, Flügelspitzen oder Triebwerke entsteht. Mikrounterschiede in den atmosphärischen Bedingungen erklären auch weitgehend die beobachteten Unterschiede zwischen den einzelnen Widerstandsarten, ihrer Persistenz oder ihrer Existenz. Also, allein der Abschnitt hat mehrere Teile drin. Es gibt Kondensstreifen, das hat es schon immer gegeben, seit es Düsenflugzeuge gibt. Und das ist abhängig von den atmosphärischen Bedingungen. Wenn eine Luft, ich könnte selbst schauen, was für einen Grad das es gibt, ich weiß es schon länger. Was für eine Luftfeuchtigkeit dass es in der entsprechenden atmosphärischen Schicht, wo das Flugzeug unterwegs ist, braucht und was für eine Temperatur dazu. Und es ist hinlänglich bekannt, dass diese atmosphärischen Bedingungen sehr selten sind, wo persistente Streifen könnten verursachen. Persistent heisst langlebig. Also sie sind sehr selten. Das sagt die Meteorologie selber. Ihr könnt selber schauen. Ich muss euch nicht alles anlegen, das mache ich einfach nicht. Das will ich nicht. Mein Anspruch von meiner Arbeit, die ich hier habe, mit diesen Beiträgen, die ich hier mache, ist, dass ihr, die das seht, egal wer du bist, wo da jetzt da ist, selber aktiv werden, selber überprüfen. Und zwar nicht nur in eine Richtung, sondern rundum. Und dann vergleichend und machen euch eure Eigenmeinung. Ich weiss, was da gemacht wird und darum erzähle ich das auch. Ich bin schon so viele Jahre drin und ich denke nicht, dass diese Bewegung hier in der Schweiz so viele Leute hätte, die das sehen, wenn ich nicht gewesen wäre. Das glaube ich nicht. Es ist einiges voraus schon in der Schweiz gelaufen, aber es ist nichts gelaufen.
Ja, und dann sind einige Leute eben auch aufmerksam geworden. Das hat mit 360 mal 360 angefangen und dann mit Blue Sky Guard. Ja, und jetzt auch blauerhimmel.ch. Da bin ich überall dabei und teilweise der aktivste teilweise gewesen. Es ist nicht alles auf meinem Mist gewachsen. Ganz, ganz sicher nicht. Hundertprozentig nicht. Ich bin nur ein Säumling gewesen. D und D und D. Und andere sind auch ihre Säumling, sind auch Säumling gewesen und haben auch mitgewirkt. Und wir sind ein Feld geworden, hier in der Schweiz, von Menschen, die wissen, was da geht. Die wirklich wissen. Jeder hat seinen eigenen Ausdruck dazu. Natürlich, gehört dazu. Individuell. Das ist Menschsein. Ja. Hallo. Also, kurz zu meinem Beweggrund. Das mit dem Wasserdampf, das stimmt. Aber eben, es braucht die Bedingung, die ja eben selten ist, für einen langlebigen Streifen. Dann wird gesagt, dass auch. Wo steht das jetzt? Ja, dass auch Materialien, so quasi Spuren bestehen größer als was, aber auch aus Kohlenstoff und Rückständen aus der Verbrennung von Treibstoff. Ja, also, wir haben in den 80er Jahren eine riesige Entwicklung erfahren von den Flugzeugtriebwerken, also zum Beispiel bei Rolls-Royce oder so und auch anderen. Da sind die Turbofan-Triebwerke sind dann nachher daraus entstanden. Und der ist in der Werbung hoch und heilig versprochen worden. Die Triebwerke, die geben überhaupt keinen Streifen mehr im Himmel. Die lassen gar nichts mehr zu. Also da ist nichts mehr sichtbar. Es gibt keinen Streifen, keinen Kondensstreifen. Und sie sind die saubersten, die es überhaupt gibt. Sind's. Also wenn ich davon ausgehe, dass es die saubersten sollen sein, mal abgesehen davon wegen der Streifen, oder? Ist ja klar. Wenn ich davon ausgehe, dass es die saubersten sollen sein und Messungen mache, das hat die Uni Zürich gemacht, ETH. Das ist in Obercast nachzuschauen. Das kann man einfach sehen, wenn man will. Dann ist es ganz klar, dass bestimmte Materialien hier in die Treibstoffe hineingefügt worden sind. Es ist schon klar, dass nicht alles Abrieb ist vom Material. Da kommen Stoffe raus, die echt nicht günstig sind. Fürs Leben. Allgemein. Nicht nur fürs menschliche Leben. Ja, wenn es die saubersten aller Zeiten sollen sein und die schlimmsten Teile rauskommen, was soll man denn davon halten? Wieder so ein Beispiel von 180 Grad gekehrt. Wie die Zeit da die ganze Zeit bei fast allen Sachen zeigt, die wirklich darauf ankommen. Ja, irgendwie schon. Und dann ist auch bekannt, dass militärische Flüge, und da gehört NATO ganz maßgeblich dazu, weil sie ja da Aufträge hat, von der EU zum Beispiel auch. Ja, ich habe da meine ganz eigene Meinung. Ich bin der Meinung, dass wir eine kurze Pause hatten mit den Chemtrails, was wir ja hatten. Wir haben ja wirklich wieder einmal erlebt, wie es wirklich kann sein, was natürliche Wolken sind. Mama Mia hat mein Kleiner gestaunt. Der hat total gestaunt. Und er hat auch gestaunt, wie der Himmel blau ist, weil das Blau ganz anders ist, weil er mit Farben umgehen kann und er weiss, welches Blau das welches ist. Und es ist ihm auch aufgefallen, mir auch, wenn wir im Wald sind,
wow, leck die Kraft, die gesunden Pflanzen und kein einziges Blatt hat Verbrennungsspuren und Tüpfli und Zeug und Sachen. Nicht. Wow, seit 20 Jahren nicht mehr so gesehen. Seit 20 Jahren. Ist ein Hammer gewesen. Ja, und mir ist dann eben aufgefallen, wenn das jetzt war. Es ist eine Organisation da dahinter, die in England sitzt. Und ich könnte es selber anschauen. Ich mag jetzt nicht überall alles weiter, es wird viel zu lang. Wirklich. Es ist alles ersichtlich im blauenhimmel.ch, in chemtrails.de zum Beispiel. Ja, es gibt auch englische Seiten. Es sind alle verlinkt. Zeitlich hat das sehr gut gepasst mit dem Brexit. Die Engländer sind ausgestiegen aus der EU. Die EU war auch Auftraggeber, Mitauftraggeber. Die NATO hat ihre Weisungen, ihre Aufträge, und die sind natürlich im Voraus schon gegeben worden. Es ist noch ein bisschen darüber ausgegangen und hat dann einen Break gegeben. Und dann hat es einen neuen Auftraggeber müssen geben. Die NATO macht weiterhin weiter. Ich habe das beobachtet, für mich. Ich könnte das selber auch beobachten. Nehmt euch einen Feldstecher. Echt. Und dann gehen wir mal prüfen, wenn ihr einen langen Streifen seht, was für Bedingungen das da sind. Es gibt genug Seiten, die das zeigen. In Echtzeit. Was für Feuchtigkeit, was für Temperatur und was für eine Höhe. Ihr könnt doch selber schauen. Also, und es geht eben nicht auf. Wir haben derart viel, in der Mehrheit eigentlich, haben wir Tage mit längeren Streifen. Jetzt ist es nicht mehr gerade so viel, wie es vorher war. Es ist aber immer noch heftig. Und noch heftiger läuft es über die, wo man es nicht sieht. Und das ist über dem Atlantik. Weil alles Wetter kommt zu uns vom Atlantik her. Praktisch alles. Also wenn es wirklich Regen soll geben, und kommt es vom Atlantik her. Aber man kann natürlich auch verhindern, dass es regnet mit Frequenzen. Das kann man. Und mit Materialien, gewisse Materialien, die dann eben eher bindend als lösend sind. Das kann man. Und dann kann es wochenweise zum Beispiel einfach grau sein und nicht regnen. Und dann haben wir wirklich eine Art Treibhaus. Das ist die einzige Art von Treibhaus, die ich da sehe. Die Klimaschwindelbewegung da, die hat keine Ahnung von Treibhaus. Die erfindet einfach dauernd Sachen. Und zum Beispiel auch der Trauermarsch mit dem Pizzol-Gletscher. Also hallo, hey, sind wir eigentlich ganz bache, oder? Das ist ein normaler Lauf von der Natur. Und die tun so, wie das etwas Schlimmes ist. Pizzol-Gletscher, der ist ein paar hundert Jahre alt gewesen. Vorher hat es den noch gar nicht gegeben. Hallo, und früher hat es ihn vielleicht schon mal gegeben. Und dann wieder nicht mehr. Ist einfach birrenweich. Und ja, wir haben eine Erdachsverschiebung. Haben wir auch. Das gibt auch Temperaturveränderungen. Haben wir dann auch. Und ich hätte nichts dagegen, wenn ich Mango abpflanzen kann in meinem Garten. Oder eine Ananas. Oder Bananen. Ja, das wäre sehr gut für den fairen Handel. Ja. Ich frage mich, was für Probleme das da sind. Wenn wir schauen in den Bergen wegen Permafrost, wenn wir da schauen, dass wir wirklich sichere Bauten anstellen, dann schaffen wir das schon. Weil wir haben die besten Ingenieure der Welt. Das haben wir. Noch immer. Ja, da bin ich überzeugt. Also wenn es ums Bauen geht, dann können wir etwas. Wir sind nicht die Einzigen, aber wir gehören zu den Besten. Also wenn es um Schweizer Ingenieurtechnik geht und Baut.
Einfach, geht schauen, geht selber schauen. Es zeigt, es hat unendlich viel Informationen. Und es gibt ja so viele ganz einfache Dinge. Also wenn man in den Himmel rauf schaut, also man sieht ja dahinten teilweise schon ein Konzept dahinter, wenn man rauf schaut, wie das Ganze gemalt wird. Also tönt einfach ein bisschen denken auch dazu, warum das so entsteht. Nein, es sind nicht Fluglinien, Flugkurs. Es sind auch, aber sehr viele fliegen ohne Kennzeichnung. Und nicht wenige fliegen über solche, die eine Kennzeichnung haben. Und die, ja, kann man dann vielleicht nicht so gut sehen. Es gibt die deutlichsten Beispiele, sind die, wo dann gerade 4 nebeneinander fliegen. Zum Beispiel. Hat das schon mehr gegeben. Es ist eine Vergiftung vom Leben. Und es ist wirklich eine extreme Zerstörung. Und die ganze Klimawandelbewegung, die hat so viel damit zu tun, dass man da Sachen einrichtet, die im Leben eben nicht förderlich sind. Überhaupt nicht förderlich sind. Wirklich zum Untergang führen. Dass man da eingreifen muss, dass man da das Maul aufmachen muss. Also wenn man solche Triebwerke geschaffen hat, und es kommt dann nach solchen Scheissdreck raus, dann muss man doch sich einmal irgendetwas überlegen, warum ist das so und warum wird das andere erzählt in der Werbung. Warum? Weil es Absichten hat dahinter. Ganz klare Absichten. Und weil Menschen sehr oft neben den Schuhen sein können. Das kann auch mir passieren. Wie jetzt zum Beispiel Husten. Ist gerade neben den Schuhen, wenn man einen Beitrag macht. Nein, jeder Mensch ist einmal neben den Schuhen. Ja. Geht die Temperaturen anschauen, geht die Luftfeuchtigkeit anschauen und geht schauen, was für Materialien das da drin sind. Und dann geht vergleichen, was die Wissenschaft vom Geoengineering, vom Solar Radiation Management da verkündet, was für Materialien da drin sollen sein, wenn man denn das machen würde. Ja, es ist ja dann ein Schelm, der dann wieder denkt, ja, das ist ja genau das Gleiche. Das ist ja das, ja, wo man untersucht und als Resultat, wie die verkündet, was man machen sollte. Und wenn man in den Himmel schaut, dann sieht man auch das Bild, wo die verkündet, wie es dann würde aussehen. Aber nein, ist nicht das. Das ist Naivität. Wenn man dann so oder so schon vor den Augen hat und auf dem Papier hat, was da läuft, und das immer noch will bestreiten. Das ist Naivität. Und wenn es nicht naiv ist, dann hat es eine andere Absicht dahinter. Man will mit dem etwas verursachen, etwas einleiten, durchführen. Machen euch selber die Gedanken. Und dann machen euch vielleicht auch ein bisschen Gedanken, dass chemische Stoffe in unserem Luftraum, in unserer Atmungsluft auch eine Impfung sind. Egal, was du einschnaufst, wenn du Partikel einschnaufst. Ja, wenn du Partikel einschnaufst, dann impfst du dich mit denen. Es ist so. Ich habe jetzt in den letzten paar Tagen zum Beispiel eine Krotte im Haus. Und ich bin eigentlich einer, der sehr schnell das Zeug wegbringen kann und gut kann rausbringen.
Ich habe das gelernt als Kind im Sanatorium. Das war ein Vorteil. In allem Schlechten hat es auch etwas Gutes. Ja, ist einfach nicht rausgekommen, nicht gut. Und es dauert zu reizen. Das sind die letzten paar Tage und ich sehe da in den letzten paar Tagen auch Menschen, ich glaube, denen geht es ein bisschen ähnlich, in den Reaktionen, die man so sieht. Und in den letzten paar Tagen hat es da oben auch wieder Gebilde gehabt. Nicht so intensiv wie früher, aber doch heftig. Und dann hat man Gebilde gesehen, von Frankreich her. Und über Frankreich sind sie auch schon gewesen. Das hat man auf dem Satellit alles anschauen können. Da kann man daheim bleiben. Da kann man auf die Satelliten gehen. Da kann man schauen, wie es aussieht. Ja, es war derart pervers früher schon gewesen. Das wird vielleicht wieder, keine Ahnung. Weiss ich doch nicht. Wie soll ich das wissen? Jedenfalls früher war es derart pervers gewesen, dass über längere Zeit ganz Europa zugedeckt worden ist. Und dann hat man alles gestreifelt gesehen. Und wenn du alles gestreifelt siehst, dann kannst du davon ausgehen, das sind Wellen. Das sind Frequenzen. Und da ist eine Beeinflussung da. Eine technische. Und dann kannst du auch mitverfolgen, dass über dem Atlantik einiges passiert. Und dann gespürt wird der Teufel ein Ohr ab. Kann man alles, wenn man will. Ja, natürlich, wir haben nicht so viel Zeit, wir müssen natürlich auch noch arbeiten, wir haben das und dann dieses und dann jenes. Wir sind alle viel zu voll. Ja, klar. Ich habe mir das zu meiner Arbeit gemacht. Ich bin nebenzu Vater, Hausmann und ja, arbeiten in der Kunst kann ich im Moment derzeit nicht, seit Jahren nicht, weil der Kunstmarkt derart dünn ist. Ich kann nicht leben davon, es geht gar nicht. Ja, ich habe einen kleinen Zustupf von einer Versicherung, mehr nicht. Aber der ist wirklich winzig und so. Ich lebe unter der Hälfte vom gängigen Existenzminimum. Und das ist nicht lässig. Das ist echt nicht lässig. Ich würde gerne ein bisschen angenehmer leben. Wäre nicht. Und dennoch, ich bin dankbar. Ich lebe. Und das ist der wichtigste Teil. Ich lebe. Ja, und meine Lieben leben auch. Und alles, was drüber ist halt materiell und das andere ist halt einfach eine Aufgabe. Und das haben dann sehr viele Menschen, die dann eben so unterwegs sind. Weil die meisten sind darum unterwegs, weil sie irgendwann mal eins geschnurren bekommen haben, deutsch gesagt, vom Leben. Oder eben in eine Wand hineingelaufen sind. Oh ja, ist mir dann aber heftiges passiert. Sonst wäre ich wahrscheinlich auch nicht aufgewacht. Ich musste untersuchen für mich. Ich musste die Antworten finden. Warum dass das passiert ist? Und nein, scheisse mal, da bin nicht nur ich. Natürlich macht jeder Mensch, auch ich, das, was er macht, in eigener Verantwortung. Ja, es gibt aber halt leider die Spezialisten, die können dahinter gehen, die können die kaputt machen, die können ihre Macht verteidigen und dich wieder aus dem Gebiet rühren, so quasi, oder wie auch immer. Es ist eine ganz primitive Art, eine aggressive, primitive, pyramidale Art von Machtverteidigung in der Wirtschaft, in der Politik, in der Gesellschaft. Und das hat mit den alten Strukturen auch zu tun, das ist ganz klar. Also, dazu mal in Graubünden in Chur, ja, wo sich für mich gar nicht lässig gezeigt hat. Also, ich habe alles verloren. Alles. Kind, Existenz, alles. Und Gesundheit auch. Es ist ein Grund, dass du in die Tiefe gehst. Und den Menschen, wo es ihnen einfach gut geht,
so die Zentralheizungsverwöhnten, heissen es für mich meistens dann. Oder Klimaanlagler. Ja, ich bin auch in Afrika gern im Auto unterwegs, ohne Klimaanlage. Und ich bin gesünder unterwegs, aber garantiert. Und ja, ist natürlich bequem, Zentralheizung zu haben. Sehr bequem. Nichts dafür zu tun, dass es einfach warm ist. Aber das ist ja genau das Problem, dass nichts dafür zu tun, dass man hat. Oder? Man hat einfach. Nein, hat man nicht. Auch hier in der Schweiz nicht. Gar nicht. Man hat nicht einfach. Und da sollte sich jeder bewusst sein, dass das ein Geschenk ist. Wenn man im Wohlstand leben kann. Und wenn man da ein bisschen Bewusstsein kommt, dann kommt vielleicht auch eine Dankbarkeit. Und wenn eine Dankbarkeit kommt, dann kommt vielleicht auch eine Fairness. Das ist zum Beispiel mit der Ernährung so. Das ist zum Beispiel mit dem Bewusstsein so, wie alle Produkte, die man selber hat, hergestellt werden, unter was für Bedingungen, dass das auch läuft. Was für Konsequenzen das hat. Global. Und in den Regionen auch. Wenn man das Bewusstsein nicht hat, ist man kein aufrechter Mensch. Dann ist man einfach nur ein Schmarotzer. Oder zu der grössten Teil Schmarotzer. Aber es sind dann die der Narzisst oder solches Zeug an den Grind rühren, wenn du einmal so einen Beitrag machst und einfach dich öffnest. Also, hallo? Meine Seele ist nie ohne mich. Und ich zeige sie. Ich bin. Weil Wahrhaftigkeit hat nicht mit Kalkül zu tun. Und das ist eben das grosse Problem der heutigen Zeit. Jeder Mensch ist im Kalkulieren. Könnte es gut ankommen oder könnte es nicht gut ankommen? Interessiert mich jetzt das, ob jetzt das gut ankommt oder nicht? Ja, natürlich, wenn ich dann in mich gehe und mein Ego befrage, dann findet mein Ego, ja, du musst schon ein bisschen schauen, ja, klar. Ich muss ja nicht ausrasten, solange dass ich niemandem schade. Finde ich, sollte ich machen, was ich will. Ja, wenn es braucht. Wenn ich das Gefühl habe, dass es braucht. Wenn ich das Gefühl nicht habe, dann hat es ja keinen Sinn. Ja, es hat ein paar Schnitte in diesem Video, weil ich während dem Aufnehmen immer wieder husten. Und das möchte ich auch jetzt nicht unbedingt auch tun. Also, Vergebung. Normalerweise ist es am Schnürli durch. Oder? Ja, eben. Also ich habe auf den Beitrag da von Greenpeace Frankreich hingewiesen. Die Schweiz und Deutschland und überall bei Greenpeace ist es überall gleich. Und ja, ist ein bisschen simple Abführung, oder? Beobachtungen, die zu dem Gefühl führen, dass die Zahl der Wanderwege zunimmt, erklären sich auch durch die Zunahme des Flugverkehrs, der aufgrund der Schadstoff- und Treibhausgasemissionen in großen Höhen viele Probleme für das Klima mit sich bringt. Also ich habe hier eine Meinung. Sie betont Schadstoff- und Treibhausgasemissionen. Und da haben sie halb recht. Und halb eben nicht, in meinen Augen. Also das einzige Treibhausgas, das es in meinen Augen gibt, ist Wasserdampf. Das ist das einzige. Und das gibt es natürlich. Im Ausstoß vom Triebwerk. Das ist ganz klar. Aber sie reden dann eben auch von Schadstoff. In grossen Höhen. Viele Probleme. Und sie legen das wieder aufs Klima. Ja, und das ist eben der seit dem Klimawandel Schwindel
ist eben Greenpeace genau auch so drauf und weist immer wieder aufs Klima hin. Und nein, eindeutig nicht. Auch wenn die Teile hier oben einen Haufen reflektieren und weitgehend Sonnenlicht total verändert, das heisst von der Wärme in eine LED-Kälte reinkommt. I'm sorry. Das sind chemische Streifen. Da sollen sie es doch auch deutlich sagen, oder? Nein, machen sie nicht. Aber sie weisen aufs Klima hin. Und das Klima, das ist, wie ich vorher schon gesagt habe, mit dem Pizzol-Gletscher, ein paar hundert Jahre alt, oder? Und vorher anders gewesen und vor 1000 Jahren auch total anders gewesen, oder? Also, hallo, hören auf mit dem Schwachsinn, oder? Und jetzt Corona kommt aus dem genau gleichen Ecke. Aus dem genau gleichen. Und wer spielt da mit? Greenpeace, WWF. Machen voll mit dem Spiel. Und warum spielt die mit? Das ist dann eben die Ernüchterung. Weil Geld die Welt regiert. Und wer das wirklich nicht sieht, der ist wirklich, oder die ist naiv. Das Geschwurbel bei UNO, WHO, bla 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 bla. Also wenn man dann wirklich einmal so Gesprächskonferenzen mitverfolgt, dann friert es dir den Rücken an. Aber das, was sie öffentlich rausgeben, das ist ja so liebevoll, so beschützend, so, die schauen da für die Menschen. Kopfschüttel, Kopfschüttel, Kopfschüttel. Corona gehört in die gleichen Ecke wie der Klimawandel. Genau in die gleiche Ecke. Und all das gehört auch in die gleiche Ecke wie das Impfen. Und auch das gehört wieder auch in die gleiche Ecke wie das 5G. Die Verbindungen von 5G zu all dem Zeug sind enorm. Die sind ganz enorm. Und wenn man dem mal ein bisschen nachgeht, könnte man dann auch von Ernüchterung reden. Es gibt zum Beispiel einen biologischen Zusammenhang zwischen 5G und Erreger. Das kann jetzt das sogenannte Corona sein oder irgendwas anderes. 5G tut. Und das weiss man heute in der Biologie, in der Forschung. Und die Wissenschaft hat das bestätigt. 5G tut ähnliche Symptome generieren wie die Erreger. Und dass es dann zu einem Ausbruch kommt, ist der wahrscheinlich vermehrter als in anderen Fällen. Weil mit 5G tust du dein eigenes Immunsystem, deine Immunkraft schon vorausschwächen. Und da kommt so ein Teil daher, oder hätte ich schon. Und du bist schon geschwächt. Was passiert denn? Was passiert denn? Dann geht es noch schnell einmal verschissener. Und im schlechtesten Fall bist du dann nicht. Kann dann eben sein. Wer dem Geld nachgeht, findet alles raus. Alles. Woher kommt das Geld? Das grosse Geld. Von Greenpeace. Von den Spenden. Von den normalen Leuten. Vergessen es doch. Es ist auch viel. Für jedes Land. Für den Nationalbetrieb ist das schon okay. Aber eben, es gibt noch ein Dach, ein Greenpeace-Dach. Und das ist dann noch ein Säbli, das dann verteilen. Und wenn dann eine nationale Organisation nicht so da ist, dann kommt die Unterstützung auch nicht so. Wenn die Absichten nicht erfüllt werden, dass das kann sein,
was man dann eben will, vom Hintergrund aus. Und der Hintergrund ist ganz klar. Die Schiene halt wie der Bill Gates, Rockefeller etc. und so. Die sind halt schon wieder da. Und gehen doch mal die ganze Impfgeschichte zurück. Warum, dass man angefangen hat zu impfen? Das sind Wissenschaftler in der Welt natürlich, die wollen heilen, die wollen helfen. Logisch, und da gibt es Machthaber. Die wollen sortieren, die wollen ihr Feld haben. Das muss da sein, das da. Ist so. Hat es schon eigentlich immer gegeben. Ja, Macht muss man ein bisschen verstehen und für das braucht man ein bisschen Wissen und Hintergrund. Ich meine, die Protokolle der Weisen von Zion, die sind ja eigentlich textmäßig, inhaltlich mehr oder weniger Machiavelli abgeschrieben worden. Das heisst dann aber nicht, dass die nicht eine Vorgabe sollen sein für irgendwas. Nein, es ist keine Fälschung in dem Sinn. Es ist einfach ein Plagiat, wo man jetzt aber lebt. Das ist wie heute so Moden ist. Zum Beispiel in Deutschland hat es doch jetzt schon einige Politiker gegeben, Dr. So und so. Ja, und dann hat man herausgefunden, dass da gar nichts drum ist. Oder dass die Doktorarbeit geklaut worden ist oder in Auftrag gegeben worden ist. Ja, Täuschung. Das grösste Geschenk, das ihr haben könnt, ist Enttäuschung. Befreiung von der Täuschung. Um das geht es, glaube ich. Wirklich, um das geht es in dieser Zeit. Ja, das Greenpeace selber schreibt ja eben von Schadstoffen, oder? Aber sie nehmen es nicht, dass das chemische Streifen sind oder dass Chemie Streifen sind. Sie reden nur von der Eigenart, wie lange das sie bleiben. Ja, und dann schreiben sie, wie bei allen Themen, die Greenpeace anspricht, fordert es eine zuverlässige Datenbank, bevor es eine Kampagne zu diesem Thema führt. Nein, diese Kampagne müsste schon längst sein, in meinen Augen, liebe Greenpeace. Was heisst denn da zuverlässige Datenbank? Es gibt leider keine zuverlässige Datenbanken weltweit im offiziellen Sinn. Das gibt es nicht. Warum nicht? Weil nicht gemessen wird. Man misst einfach nicht, also ist ja kein Problem. Ist leider so. Teilweise per Gesetz. Ja. Und das ist ein bisschen eine billige Geschichte. Es sind derart viele Wissenschaftler da, wo ja, hey, also wenn Wissenschaft ernst genommen werden will, dann muss man können reproduzieren. Das heisst, wenn man ein Experiment macht oder eine Untersuchung macht, dann muss beim nächsten Mal das Gleiche wieder rauskommen. Ja, Himmel mal, es gibt so viele Beispiele. Es gibt so viele Beispiele. Allein in den USA, also da kann man es nicht mehr zählen. Und es gibt auch Gerichtsfälle. Wird nicht davon geredet. Das ist das Problem. Man tut es unterdrücken, man tut es nicht veröffentlichen. Man sagt nichts dazu. Und wenn man etwas sagt dazu, dann ist es eben so wie der, ja, wie so Schwurbelartikel und den Leuten, die so etwas in die Welt bringen, irgendetwas anhängen. Es ist eine grusige Zeit. Es ist wirklich eine grusige Zeit. Und all das, was ich jetzt da im Kontext gebracht habe, das hat wirklich einen Zusammenhang. Das gehört alles zusammen. Das gehört zusammen. 5G ist zu verhindern. Das ist unsere Aufgabe. Das dürfen wir nicht haben. Also wenn das in der Stadt stattfindet, müssen die Leute aus der Stadt raus. Sonst wird der grösste Teil in irgendwelcher Art krank.
Da bin ich sicher. Bin ich ganz sicher. Nein, wir sind schon so viele sensitive Menschen, die das spüren, wo es nicht gut geht in solchen Feldern. Und das ist ja logisch. Es braucht doch nicht viel zum Nachdenken. Es ist ja logisch, wenn du in einer Schwingung steckst, die nicht deiner eigenen Schwingung entspricht, dann schadest du dir. Dann fühlt sich dein Körper nicht wohl. Ob du das bemerkst mit dem Überfluss und der Reizüberflutung, ist dann wieder eine andere Geschichte. Eben die Zentralheizungsverwöhnten, die sind sich eben auch gewöhnt, sich zu überfluten. Weil die meisten, die im Leben finden, oh, mir ist langweilig, die meisten von diesen Menschen, die sind nicht im Jetzt. Die sind irgendwo, aber nicht im Jetzt. Und wenn man es jetzt anschaut, dann muss man einfach mal sehen, was da wirklich läuft. Also man muss die Mortalitätsraten mal anschauen über die Jahre aus, man muss mal die Verbindungen sehen, was, wie, wo gemacht wird, in welchem Jahr. Und sieht dann, Gott verdeckeln mal, es hat das gegeben in diesem Jahr und es ist dann noch eine Todesrate, die gestiegen ist, oder eine Verletzungsrate oder Verkrüppelungsrate, was auch immer. Könnt doch mal Verbindungen schaffen, Himmel und Mal. Wenn irgendetwas stattfindet und plötzlich Wirkungen da sind, die vorher nicht da sind, ist es doch naheliegend, dass das, was da jetzt reingekommen ist, neu die Ursache ist für die Wirkung. Und dann geht man das untersuchen. Und zwar seriös. Und dann ist man bei den Antworten. Es braucht doch nicht viel, nur einen gesunden Menschenverstand. Ist doch so einfach. Nein, es wird nicht gemacht. Es wird teilweise verboten. Und denen, die sagen, wird ein Maul zugeschraubt. Ja, nein, grusig, oder? Ja, sie reden dann auch von Silberjodid. Oder? Das ist das Einzige, sie haben es ja zugegeben. So. Sie haben die Materialien nicht zugegeben, aber sie haben das Projekt zugegeben, dass das stattfindet. Auch unsere derzeitige Bundespräsidentin hat das im letzten März vom letzten Jahr in Kenia, in Nairobi, am Umweltgipfel ganz klar benannt und hat eigentlich einen Stopp gefordert, bis da untersucht ist, was da wirklich läuft. Eigentlich hat sie es bestätigt. Und sie ist längstens nicht die Einzige. Es gibt so viele Politiker in dieser Welt. Ja, und mit Frequenzen kann man eben nicht nur Schwingungen weiterleiten, also das heisst irgendwelche Kommunikation betreiben, was ich eigentlich will sagen, sondern man kann auch ganz andere Sachen machen. Man kann es entleeren lassen, man kann Stürme verursachen, man kann Dürren verursachen und man kann Erdbeben verursachen. Das ist kein Witz. Das sind Staatspräsidenten, die Angst haben, die anstehen in der Öffentlichkeit, in die UNO gehen, etc. Und wo es bestätigt ist, auch, dass es gemacht worden ist. Halt nicht von unseren Ecken bestätigt. Und da liegt der Wurm wieder. Das ist keine Objektivität. Und das ist eben Propaganda. So laufen die Medien, nur Propaganda. Und da schätze ich die freien Medien. Ja, da hat man nicht immer die guten Informationen, aber man findet sie. Wenn man eine Medienkompetenz hat, dann findet man die. Wenn man will. Wenn nicht, ist man halt zu faul. Ja, eben das Silberjodid, das hat es früher schon gegeben. Also das haben auch die Landwirte eingesetzt. Hat man auch gebraucht wegen der Hagelstürme. Also all unsere Äpfel und Birnen und Aprikosen und Tomaten und. Krise und was wir alles hatten an unseren Schätzen, hat man müssen schützen. Und das hat man dann so gemacht. Und das ist ja noch Peanuts. Das ist noch gar nichts Schlimmes in dem Sinne. Ja, es passiert aber leider auch mit ganz anderen Sachen. Schwefel, grundsätzlich. Aluminium, Barium, Strontium und. Das misst man. Und sorry, wenn die Teile ganz klar
sich unterscheiden von den natürlichen Elementen. Wenn man sieht, dass sie aus Labor kommen, aus der Nanoindustrie, dann muss man doch wirklich noch ein bisschen aufmerksam werden und das genauer anschauen. Ganz klar. Es gibt auch mehrere Mediziner auf dieser Welt, die da warnen und die Untersuchungen gemacht haben. Und schauen doch einmal, ja, Dr. Klinghardt zum Beispiel anschauen, wenn er von Reinigung redet, vom Körperreinigen, Blutreinigen. Was er dann da am Schluss für einen Sack, für einen Hundescheisse-Sack in der Hand hat. Also es ist wie ein Säckchen für die Hundescheisse, wo dann eben auch so ein Ding drin hat. Und das passiert auch durch Schnaufen, nicht nur durch Essen und Trinken. Das Falsche. Das passiert eben auch durch Schnaufen in einer falschen Atemluft. In einer chemisch gesättigten Atemluft. Also Greenpeace will das verharmlosen. Tut auch im gleichen Artikel das HARP-Projekt verharmlosen. Redet auch davon, dass es 2013 geschlossen worden ist und 2015 an die Zivilbehörde von der University of Alaska übergeben worden ist. Weil es hätte Besorgnis können erregen. Ja. Also ich lese den Artikel schnell vor und reagiere darauf wirklich nochmal, weil das ist so ein bedeutendes Thema. Die High Frequency Active Auroral Research Program, gleich HARP, ist ein wissenschaftliches Programm über die Ionosphäre, das von verschiedenen Parteien durchgeführt wird, die mit dem US-amerikanischen und britischen Militär in Verbindung stehen. Es wurde 2013 geschlossen und 2015 an die zivile Behörde der University of Alaska übergeben. Es hätte Anlass zur Besorgnis geben können, aber es scheint nicht eine große Anzahl von Flugzeugen eingesetzt zu haben. Und noch wichtiger, es erhielt nicht die Höhe der Mittel, die für eine groß angelegte Operation in der Größenordnung der Chemtrail-Behauptungen erforderlich gewesen wären. Also, HARP hat nicht nur mit Chemtrails zu tun. Man kann Chemtrails-Felder, also wenn du einen Weizgeil hast zum Beispiel, wo gesättigt ist mit Schwermetall, als Leiter nutzen. HARP kann auch ohne Chemtrails sehr zielgenau auf jeden Punkt der Erde einwirken. Und das ganz massiv. Weil es mit dem Prinzip der Spiegelung operiert. Es braucht nicht zwingend Chemtrails. Ist ein Kuckuck, was da schreiben. Und vor allem schreiben sie, wie der Fakt so ist. Das heisst, sie sagen nichts anderes, als das amerikanische Militär selber der Öffentlichkeit mitteilt hat. Es ist ein wissenschaftliches Forschungsprogramm über die Ionosphäre. Ja, ist auch. Das hat auch stattgefunden. Nur, I'm sorry, es hat leider da auch militärische Komponenten. Und die militärische Komponente, die hat man genutzt schon. Das kann man auch nachvollziehen, wenn man in die Tiefe geht. Und dann kommt dazu, dass HARP in Alaska längstens nicht das einzige Teil ist in dieser Art auf dieser Welt. Da gibt es auch die 30. Und noch teilweise grössere wie jetzt. Warum? Also wenn HARP schafft,
dann geht das in die Ionosphäre rauf. Und dann wird es gespiegelt. Und wie kann man spiegeln? Ist dann eben auch so, wenn es zu ist, sonst geht es einfach raus. Machen sie ein Loch drin. Und das ist eben auch ein grosses Problem. Unsere Ionosphäre ist auch ein Schweizer Käse. Und für das ist auch die Raumfahrt eben auch verantwortlich. Die Ozonschicht auch. Jeder Raketenstart, den wir hier haben, der rausgeht in Space, hinterlässt Löcher. Jeder. Und da braucht es viel, dass es sich wieder schließt. Das ist nicht so einfach. Und jedes Loch, und da kommt es noch darauf an, wie gross es wird, jedes Loch hat auch eine Wirkung auf das, was unten ist. Weil die schädlichen Teile von der Sonne dann eben durch können. Das ist so. Also sie haben sich mit dem Harp eigentlich viel zu wenig auseinandergesetzt. China und Japan zum Beispiel, sagen es, auch andere. Es gibt ein globales militärisches Interesse, das gesteuert ist von einer Macht, die nicht im Militär ist. Also, wo das Militär steuert. Und genauso ist es bei der Politik selber, bei der zivilen Politik. Exakt so. Und da müssen natürlich immer die richtigen Leute am richtigen Ort hocken, dass das überhaupt geht, was man da durchziehen will. Und nein, das sind keine Erfindungen. Eindeutig nicht. Das hat es schon immer gegeben. Das ist eben das Kalkül von der Macht. Macht kann nicht einfach so sein. Eine natürliche Macht, die wäre einfach so. Die wäre gegeben. Und jede andere und unnatürliche Macht muss sich die Macht dauernd erkämpfen. Und für das wird sie natürlich mit den Erfahrungen immer raffinierter. So sieht es aus. Und die Raffinesse, also es ist ja genial, was sie da für Teile durchziehen. Das ist, wenn man jetzt Soziologie zum Beispiel anschaut und die Wirkungen auf das, das ist ja happig genial, aber grusig. Es gibt eben auch eine Genialität, die dunkel ist, die wirklich böse ist. Dem Leben gegenüber. Unförderlich. Und da gehören gewisse Leute dazu. Und die gewissen Leute, die sind alle irgendwie verknüpft. Weil es muss ja irgendwie klappen. Wenn der andere sagt, macht und die andere Hand nicht weiss, was gemacht wird, dann geht das schief, oder? Also müssen sie Verbindung haben, Netzwerk haben. Und dann gehen doch mal das ganze Zeug anschauen. Wo sind die Interessen? Die Landwirtschaft weltweit, wenn wir dann überhaupt noch von Landwirtschaft reden, da geht es nur noch um Auspressung von Land und Leuten. Nichts anderes. Also wenn ich sehe, was in Italien mit Tomatenbauern passiert, also in Süditalien, da muss ich sagen, hey, nein, danke für Obst. Also, was soll das? Also, da verdient niemand mehr etwas. Da hat der Bauer selber nicht einmal mehr den Kostenpreis, den er überkommt. Und dann muss er noch Leute zahlen. Und dann kann er natürlich keine anderen Leute zahlen, die gut verdienen, sondern dann muss er irgendwie Leute nehmen, die für einen Hungerlohn bei ihm krüppeln. So diktiert der Konsum. Dein Konsum und mein Konsum. Das. Tomatenpüree, zum Beispiel eine Tube Tomatenpüree. Schaut doch mal, wie viel Tomatenpüree
dass die Tomaten die drin hat. Und was das kostet. Oder? Schaut das mal an. Und was? Mama, wir haben dann das Verhältnis zum Bauern. Das ist wie bei uns auch bei den Äpfelbauern. Oder? Das ist krank. Das ist einfach krank. Ja, es gibt so Playlists. Zum Beispiel ein Tipp in die Berichterstatter im YouTube-Kanal gibt es eine Playlist, die Berichterstatter. Und da drin hat es einen Beitrag von Arte über Tomatenbauern. Geht das einmal anschauen, nur mal das. Und das ist nur bei den Tomaten jetzt einmal. Es ist überall so. Und die Landwirtschaft, die will natürlich, dass das Wetter so ist, zum Wachsen, weil sie rechnen, ja, es ist dann und dann so und so. Und wenn es anders kommt, dann geht es nicht mehr auf und wir müssen das so haben. Das sind die grössten Auftraggeber, privat, in meinen Augen, wo Chemtrails verursachen. Grusiges Zeug oben runterlassen. Dass sie zu ihrem Wasser kommen. Und den anderen wegnehmen. Das ist jetzt mal ein ziviler Aspekt. Und da gibt es eben den militärischen oder politischen Aspekt, wo dann eben ganz andere Geschichten machen, wie zum Beispiel lange Zeit Europa unter der Decke halten. Oder ausbröteln lassen und eine Dürre verursachen. Das kann man alles nachverfolgen in Echtzeit. Und dann sieht man die Wirkungen. Die Sachen einmal in Verbindung bringen. Das nicht einfach immer nur wegreden. Weil ich habe noch keine Antwort, indem dass mir Verschwörungstheoretiker oder irgendetwas anhängen wollen. Ich habe noch keine Antwort bekommen. Ich wissen es dann noch nicht besser. Geht schauen, geht selber schauen. Ich gebe euch wirklich den Tipp, blauhimmel.ch. Tatsachen und Meinungen. Geht mal in die Rubrik, geht mal rein. Und dann geht mal in die Rubrik der Patente. Und dann sind nicht so naiv und denken, wenn es Patent gibt, dann gäbe es dann nichts davon. Nein, es gibt einige Sachen nicht, weil nicht alle finanziert worden sind. Aber wenn es so viel Patent gibt, kannst du davon ausgehen, dass es einen Haufen auch gibt. Sonst will man es nicht patentieren lassen. So dumm ist doch niemand, oder? Es geht um Geld nach. Für alles, was ist. Es geht um Impfen, es ist ein eugenisches Programm, das da gegenwärtig läuft. Und das hat ganz einen hässlichen Hintergrund. Nämlich, dass man dich wegbringen und deine Nachkommen vor allem auch. Die selber sollen gar nicht entstehen. Das ist der grundsätzlichste Hintergrund von dieser ganzen Geschichte. Und dann eben wirtschaftliche Profit während dieser ganzen Reise. Aber der Grund ist, dass die Menschheit kleiner werden soll. Und das ist eigenmächtig entschieden, ohne die Menschheit überhaupt zu fragen. Und das ist gelinde gesagt einmal überheblich, oder? Und ich finde es pervers. Und nur weil ich weiss, dass alles zurückkommt, was gesendet wird, macht mir jetzt das nicht unbedingt jetzt gerade ruhiger, wenn man eigentlich Kind hat und Vater ist. Nein. Dann hat es aufzuhören. Weil es braucht Nachwuchs. Das braucht es. Sonst gibt es keine Entwicklung. Und Entwicklung brauchen wir. In welche Richtung das die soll gehen, welche Absichten das da dahinter steht, das ist das Entscheidende. Mensch sein. Und dann lernen wir das von allein wieder. Mensch sein. Ja, wieder mal so ein Beitrag, eben Mundart, so wenn mir der Schnabel gewachsen ist. Ein bisschen Tiefe, halt auch ein bisschen, ja, ich bin Mensch. Meine Gefühle sind genauso wie meine Gedanken. Und sie sind nie allein voneinander. Ich habe gelernt, zu viel denken. Und ich denke, das könnte auch dir helfen, um in die Welt zu kommen.